mir auf Kitzschwitsch. Ich bin momentan gerade in Balderschwang am Wellnessen oder Wellflexen mit meiner Familie. Und was man hier so kann erleben mit mir, weil ich bin eigentlich nicht so der ruhige Wellnesser, wenn ich ehrlich bin, das zeige ich euch jetzt. Jetzt gehen wir mal gehen. Leute nerven, die Ruhe suchen. Das ein bisschen Lärm machen. Was ich zum Beispiel super kann machen hier, ist einfach draussen auf der Terrasse hocken und Bier trinken. Das kann ich hure gut, gell? So, ich bin saunieren. Sie haben wirklich einen mega schönen Saunabereich auch schön gemacht. Und dann hatten sie eben noch so einen Ruheraum. Und ich habe nicht lange ausgehalten drin, weil es ist so ruhig. Das geht gar nicht, wenn das so ruhig ist. Jetzt will ich ins Zimmer rauf, dann kann ich wenigstens mit mir selber reden. Oder irgendwie etwas anschauen oder schnaufen. Ja, ich und Wellness, speziell. Also, ich will nicht mit mir Wellness, wenn ich ganz ehrlich bin. Und jetzt gönne ich mir noch so eine komische Maske und ich hoffe, ich habe keinen Ausschlag. Mal regarde. Jetzt muss ich das irgendwie 20 Minuten einziehen. Also wirklich, ich habe schon YouTube-Videos geschaut und so Beauty und Style und wow. Aber so scheisse wie bei mir hat das noch nie ausgesehen. Bei den anderen sieht es immer so, oh, so clean, so good aus. Und bei mir sieht es aus, wie mir irgendwie jemand mit Aktivkohle Dünnschiss hat ins Gesicht geschissen. So, voilà. Ich mache jetzt hier heute die Ego vor, während die Scheissmaske einzieht. Und schaue hier ein bisschen das verschissene Wetter an, das mir wahnsinnig passt, weil ich liebe grusiges Wetter. Ha, der dritte Tag ist angekommen. Ich hocke hier draussen irgendwie um 8:30, 9 am Morgen und geniesse noch so ein bisschen die Sonne. Dann wird es ein feines Morgen geben. Und dann gehen wir, glaub, langsam wieder vor den Bergen. Es ist wirklich mega schön hier. Extrem schön. Obwohl wir etwa, ja, fast 4 Stunden müssen Auto fahren müssen. Aber es lohnt sich also. Es hat mir wirklich, ob es nur ein richtiger Tag war, es hat mir wirklich wahnsinnig gut getan. Und ich freue mich jetzt aufs nächste Video. Und ich hoffe, ihr seid dabei und euch hat der Vlog gefallen. Und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen!